So Freunde, es geht weiter immer heiter zurück bei Pokémon Legenden Arceus. Und auch in der heutigen Folge beschäftigt mich noch eine gute Frage. Und zwar, mit welchem Team wollen wir jetzt mal loslegen? Beziehungsweise das nächste Gebiet betreten. Ja, ich habe ein paar Gedanken gemacht, Freunde, und ich würde gerne Evoli mitnehmen. Und ich glaube, dafür wird Sichlo wieder auf die Box wandern. Vorerst mal. Einfach nur aus dem Grund, wegen dem Typen auch, weil wir haben aktuell halt auch Staravia als Flugtypen dabei. Mit normalen Flugattacken und Sichlo halt auch mit Normal- und Flugattacken und natürlich auch mit Käferattacken, ist klar. Aber ja, Käferattacken machen wir jetzt nicht so häufig und ist jetzt nicht auch unbedingt ein Move, den Sichlo, sag ich jetzt mal, ja, seine Werte jetzt unbedingt hervorhebt. Dass ein spezieller Move ist und er eher physisch ausgerichtet ist. Und deswegen würde ich gerne mal Evoli mitnehmen und natürlich das trainieren und, wenn es geht, entwickeln. Und zwar eine sogenannte Happiness-Entwicklung ist eigentlich meine Idee. Also quasi, dass wir Evoli entweder zu Psyana, Nachtara oder Felinara entwickeln. Das würde ich mal sagen, ist momentan noch nicht so fix, was ich genau mache. Eigentlich ist Psyana mein Lieblings-Pokémon, aber ich hätte irgendwie auch Bock auf einen Nachtara. Und irgendwie ist der Gedanke auch interessant von einem, ich packe jetzt hier mal hier hin, quasi meine aktuelle Teambox. Der Gedanke, der mir irgendwie auch ein bisschen gefällt, bezüglich einem Felinara, hat irgendwie auch was. Und kann ich hier eigentlich irgendwie sortieren oder so? Geht das? Nicht großartig, war. Warte mal, war denn hier gerade irgendwas mit auf Bewegen? Ich kann die Weide so bewegen, okay. Gut, ist natürlich auch eine Option. Natürlich auch unser Shiny Galoppa ist natürlich auch sehr interessant. Das packe ich auch mal hier in die Weite 8, einfach nur weil es hier ein Shiny ist und so. Und die sind natürlich auch sehr speziell. Ja, aber ich glaube generell die Box mal sortieren und so wird dann auch oft machen. Das bietet sich da glaube ich an. Panflam, kann man auch mal gucken. Das vielleicht auch mal irgendwie noch ein Team-Pokémon werden könnte, was wir denn erstmal trainieren wollen. Hier mit dem Driftlohn und so, ja, ja, da mal ein Golbat zu X-Bad entwickeln. Naja. Wir gucken mal, wa? Aber vorher ist es mal unser aktuelles Team. So, Evoli, sag jetzt mal, in Happiness-Entwicklung. In dem Spiel funktioniert es ja offenbar so, dass man halt ganz normal, wenn man es halt trainiert, quasi entwickeln kann. Aber natürlich auch, indem man halt mit Evoli die ganzen Dinger machen würde. Sprich, da irgendwelche Bäume schütteln, Erze abbauen und so, wenn man das alles mit Evoli macht. Plus offenbar auch einen großen Einfluss auf den Zuneigungswert haben, wie es so schön heißt. So, trotzdem wollen wir uns natürlich ins nächste Gebiet aufmachen, weil, was haben wir hier sonst noch? Klar, wir haben einen massiven Auflauf von Pokémon, schön. Wir haben aber vor allem auch viele sehr starke, auch Elite-Pokémon-mäßig und so. Und ja, auch mit damit hier, es geht gut voran, kein Problem, aber ich glaube, ein neues Gebiet wird trotzdem nicht schaden. Natürlich kommen wir da zurück, das ist klar, weil es gibt noch viele Pokémon zu entdecken. Erst einmal ins, wie heißt das, rote Sumpfland. Schon krasse die Forschung alleine, dass irgendwann in einigen, keine Ahnung, Generationen, also mit hunderten von Jahren oder so, dann hier mal richtiges Sinnoh steht mit vielen Dörfern und so und von dieser Natur nur noch wenig zu sehen ist. Das hier ist das rote Sumpfland. Hier gibt es unter anderem Pokémon, die Gift einsetzen. Ich habe von einer Mission bereits gehört. Von Ruinen des Trostes geht es da lang. Ist ein Tröstloch. Okay. Niemand weiß, wann und wo Verzerrungen des Raumzeitgefüges auftreten. Wir können zunächst einmal im Sumpfland nach Ausschau halten. Es wäre schön, wenn man sie einfach auf der Karte sehen könnte. Raumzeitverzerrungen, die werden sehr wichtig sein für uns.
Gefährliche Orden in mächtige Pokémon lauern. Ja, aber wenn du mutig genug bist, sie zu betreten, kannst du auf seltene Pokémon Items stoßen. Genau. Deswegen werden wir natürlich dort uns schon umgucken. Und man auch schon diverse Pokémon fangen werden, vermutlich eher noch weniger, weil die, glaube ich, doch sehr stark sind. Aber wir sollen da, wie es halt so schön heißt, Raumzeitverzerrungen. Also werden irgendwie auf Pokémon treffen, die eigentlich gar nicht hier sein dürfen. Zum Beispiel, um gerade das Beispiel von vorhin mit Sichler wieder zu nennen, man kann hier Sichler zu Xanto entwickeln. Xanto kennt man hier ja auch. Aber ein Sherox will man hier überhaupt nicht kennen. Aber in dieser Raumzeitverzerrung würden wir theoretisch einen Sherox auch finden, unter anderem. Zum Beispiel irgendwie auch die Starter sollen dort auch auftauchen und so. Damit man euch mal voll und ganz Pokémon forschen ja 2, ja? Aber passt auf, dass ihr euch nicht übernehmt. Falls ihr, wenn die Pokémon zu stark sind, so vielleicht mal einen Übungsplatz auf. Da kann Belilia dafür sorgen, dass wir Pokémon stark Attacken lernen. Jo, da waren wir schon bei ihr. Mitunter. So. Der folgst du mir jetzt oder wie? Nee, oder? Gut, ansonsten hier muss ich glaube ich nicht mehr viel machen. Herstellen, ausruhen, nee. Herstellen muss ich nicht unbedingt hier machen, kann ich unterwegs machen. Items sortieren haben wir in der letzten Folge schon gemacht. Irgendetwas, was mir jetzt irgendwie noch helfen würde. Köderteig, aber jetzt nicht so viel, das stimmt. Da könnte man noch ein bisschen was mitnehmen, um unterwegs halt herzustellen. Beleber, stimmt, aber irgendwie auch nie. Aber jetzt auch mal. So, und eigentlich, natürlich kann ich nicht sortieren, da ist klar. Ich habe schon relativ gut hier alles gemacht und so, sortiert, da ist alles picobello. Legen wir los. Die sanmutige Pokémon und die nächste Sidequest. Wenn man helfen muss, namens Roselia von diesen Händen wunderschön rote und blaue Blüten wachsen. Oh! Vervollständigt hast. Okay, ein Roselia wäre natürlich geil, weil uns fehlt halt Pflanzen-Pokémon im Team oder vor allem Pflanzen-Moves. Was macht eigentlich die hier? Okay. Gut, machen wir uns auf den Weg, Freunde. Ich höre auch. Okay, einen Knospi sehe ich schon mal. Sonst höre ich mitunter ein paar Dinge. Okay, ist natürlich die Frage, ob ich hier Evoli bereits einsetzen soll. Ich glaube eher noch weniger. Ich habe Angst damit, die wird es vermutlich gerade vernichten. Ich glaube, der Schwerball ist viel zu schwer. Knospi gefangen. Level 20 ist das Vieh schon. Alter Schwede. Ein paar Tageslicht gefangen. Sehr schön. Der schon nächste Knospi. Ja, Knospi entwickeln ist immer so ein Krampf, muss ich zugeben. Hatte ich auch gerade kürzlich bei Strahler Diamant auch eine Perle wieder versucht. Und, ja. Das Problem ist halt... Schwarzstein plus Eisenbrocken, sehr schön. Das Problem bei Knospi ist halt eben, ist auch eine Happiness-Entwicklung, es braucht sehr viel, es lernt halt keine neuen Attacke währenddessen. Also, du brauchst sehr viel Zeit, bis endlich mal zu einem Roselia wird. Das kann halt mitunter ein bisschen mühsam sein. So, unentdeckt zu werden. Okay, über Tageslicht gefangen, mit Nahrung gefüttert, der ist wichtig. Anders doch einfach weiter. Sehr gut. Entdeckt zu werden. Jo. Läuft, Freunde. Läuft. Okay, wir haben hier noch ein paar wilde Entons. Enton. Ah, da ist das Rumpblatt, okay. Sonst hier im Wasser ist nicht gerade viel los.
Wie war das eigentlich mit Anton? Da gefangen, Schwerexemplare mit Attacke von Typ Elektro besiegt. Gut, der Forschungsantrag ist eh schon voll. Eins von Konfusion gesehen. Ja, komm. Gut. Hat auch funktioniert. Huch. Und wie du Flieh bist. Ach du Scheiße. Der kann ja was werden. Und was mir auch habe sagen lassen, Freunde, ist, dass hier in diesem Gebiet, in diesem komischen roten Sumpflandgebiet, soll es relativ viele Georoks geben. Und ihr wisst ja, ich bin auf der Suche nach Georoks bezüglich der Entwicklung von Sichlor. Damit da irgendwie mal so ein Schwarzaugid oder wie das Ding heißt, rauskommt. Insofern durchaus interessant. Okay, das ist nochmal ein Knospi. Oder wieder Respawn quasi. Gehen wir mal schön aus dem Weg. So. Oh. Das ist noch eins. Lara gefangen. Ohne entdeckt zu werden. Er wurde vorhin entdeckt oder was? Mit Nahrung gefüttert. Das ist extrem wichtig, war. Okay. Sehr schön. Ich habe eine Attacke gemeistert. So, das freut mich doch. Okay. Bei Tageslicht gefangen. Das ist auch sowas wie zum Beispiel bei Zuba, bei Tageslicht gefangen. Da denkt man sich auch so, hä? Wie soll das bei Nacht, beziehungsweise eben am Tageslicht überhaupt funktionieren? Dieser Nacht-Pokémon. Bin mal gespannt, wie das wirklich funktionieren soll und wird. Oh. Nee, Kumpel, ich will catchen. Flammenrad und tschüss, Mann. Entschuldigung, Paras. Was ich auch krass finde, ist mit diesen Pokédex-Einträgen, dass das doch meistens solche Einträge sind, die irgendwie naheliegend sind. Eben zum Beispiel Paras mit der Feuerattacke besiegen, weil sie sagen, okay, wer Pokémon ist. Ah, diese verdammten Paras, ey. Ich krieg gleich noch Paras. So, ich wollte einen Pokédex-Eintrag gucken. So weit weg. Das Vieh kann krass jumpen. Exemplare besiegt. Stachelspure gesehen, gefangen. Ich muss noch ein paar fangen, wa? Ernsthaft? Trotz Schwerball bleibt es nicht drin, das gefällt mir gar nicht. Cheerio! Es hätte überleben können. Nicht mein Fehler. So, was sehe ich denn hier vorne Schönes? Munterreise brauchen wir auch noch. Sorry, Anton, aber du stehst mir im Weg, Kumpel. Fittlauch. Okay, wieso lässt er so einen Fittlauch fallen? Schwertling natürlich mitgenommen. Wie könnte es anders sein?
Brocken zum Mitnehmen. So, da war ein Aprikokobaum. Irgendwo hier müssen wir wieder ein Para spawnen. Gut gemacht. Okay, es spawnt gerade keins, egal. Gehen wir mal unseres Weges weiter, wo mich gerade interessieren würde. Was hat Evolite gerade für einen Move erlernt oder gemeistert? Tackle, okay, gut. Ob hier auch mal irgendwelche Pokémon spawnen würden? Schade. Wenn du flieh bist, Luftschnitt. Den Tag vom Typ Flug besiegt, ja. Wie erwähnt. Also Entons hat ja viel. Flown Items. Oh, Nebulak da vorne. Ach du Scheibenkleister. War da noch irgendwie? SS Level 9. Mit Nahrung gefüttert. Jo, der fehlt noch. Warte mal. Seine Lieblingsnahrung ist ja Pilz, Honig, Reis, Bohnen. Ich habe doch irgendwie einen Honigköder. Pilz. Klappt auch. Oder auch nicht. Hä? Ah, jetzt. Man sieht auch, dass irgendwie das Icon bei Zepurtus grün geworden ist, weil das war quasi das, ja, kann man sagen, die perfekte Nahrung oder der perfekte Köder, mit dem man es irgendwie gefangen hat. Der normale Sinelbeer hat irgendwie immer nur so einen gelben Pfeil angezeigt. Aber mit der perfekte, oder mit dem, was eigentlich mögen würde, wenn man so einen Köder auswählt, dann wird es eben schön grün. Habe natürlich keinen Plan, was so ein Nebulak gerne hat. Und Geist-Pokémon wäre immer geil. Nebulak! Nachts gefangen. Höchst Nacht, okay. So, was haben wir denn da vorne Schönes? Ein Georog, nehme ich mal an. Ne, ein Kleinstein, scheiße. Kleinstein, ich wollte dich nicht. Verpiss dich. Verzerrung des Raumzeitgefüges. Das ist gefährlich, Freunde. So, wo ist überhaupt? Was ist jetzt los? Achso. Fundsachenforum, ja. Das haben wir ja. 70 Dankbarkeitspunkte. Dankeschön. Sie füllen sich. Das freut mich schon mal insbesondere. Bammel entwickelt sich noch nicht. Okay, aber irgendein Level falsch im Kopf. Ist aber auch egal. Ganz kurz die Items checken. Ja, dass die natürlich wieder und mehr werden, war zu erwarten. So. Was? Achso, ich habe 6. Das ist schon jetzt 6 Spirit-Kerne. Quatsch.
Sehr Irrlichter. Mein Gott, hey. So. Herstellen. Kann ich weit fliegen? Kann man ein paar wieder herstellen. Gar kein Thema. Dann natürlich die hier. Also quasi, dass wir auf die Pokéball normal jetzt halt ein bisschen verzichten. So. Unterhals brauche ich ja für irgendetwas noch, aber kann man das so einen herstellen? Mit dem Kackpilz, den wir haben. So, und da dann natürlich wieder ein bisschen mehr Platz. Perfekt. So, ah ja, stimmt, die Raumzeitverzerrung. Wo ist denn die jetzt? Hier vorne war. Okay. Nicht in der Nähe, ist aber auch egal. Schutzblume. Eigentlich müssen wir sowieso hier hin, oder? Ich meine, wir gucken hier gut herum, oder? Ist gar kein Thema. Eigentlich müssen wir da rein. Da wackelt noch ein Baum, da könnte da so ein Honigding drin sein, so ein Wadribi. Zwei nur Fleebis, ja, die geben sicher tolle Erfahrungspunkte. Also unsere Peize dort. Phobeer, okay, die ist neu. Ich muss mal sagen, das eine besiege ich, glaube ich, und das andere fangen wir nachher. Und der Luftschnitt. So, was haben wir hier Schönes? Da haben wir den Pflug besiegt. Okay, besiegt generell, müssen wir nochmal eins machen. Gefangen vor allem eins. Anlocken muss das nicht speziell. Sieht's mich überhaupt? Sehr gut. Ja, noch ein Venuflebis. So, jetzt aber. Die Geräusche zum Teil, ey. Ja, ein bisschen creepy. So, mal gucken, was jetzt hier so abgeht, wa? Ich weiß, ein paar Nights wieder ein bisschen dem Ende zu. Jetzt müssen wir mal schnell reingehen. Das müsste, glaube ich, noch drin liegen. Sehen wir auf Sachsen rechts ausweichen. Jo, dankeschön. Hoi, genau so. Ruin des Trostes. Das ist ein Bidifass. Ich fasse es nicht. Mein Name ist Yugao. Ich bin eine Wächterin des Perlclans. Oh, sehe ich richtig? Du trägst eine Elysium-Flöte bei dir. Bist du da jener Mensch, der aus dem Riss im Raum Zeitgefüge gefallen kam? Jo. So ist das also. Ich habe bereits von dir gehört. Du hast das umherwütende Xanto beruhigt. Damit hast du sicherlich einigen Menschen geholfen. Doch ich frage mich, ob es nicht eine andere Methode gegeben hätte. Ja. Letztendlich hast du es doch einfach mit Gewalt zum Schein gebracht. Liegt da falsch? Dann läufst du herum und fängst wie verrückt Pokémon mit diesen kleinen Bällen. Sag mal, ist das eine Stalkerin oder was? Woher weiß die das? Deswegen wird die Galaktik-Expedition niemals um Hilfe bitten. Diamant klang genauso wenig. Dieses Mädchen Hinatsu, da hat uns zwar Hilfe angeboten, aber wo kämen wir denn hin, wenn wir mit dem Diamantklang gemeinsame Sache machten? Und nun geh, ich
Ich bin äußerst beschäftigt. Michael, sei doch so gütig und kämpfe gegen mich. Ich will die Stärke sehen, mit der du einen König besänftigen kannst. Hier? Volo, du hast irgendwie ein komisches Timing, wenn man das so erwähnen darf. Ach, der hat noch mit seinem scheiß Togepi. Ja, würde mal sagen, Hypnose. Schön schläfrig machen. Und jetzt? Bin ich verwirrt oder was? Ne, okay. Ich glaube, den Verwirrstatus gibt es hier doch gar nicht in dem Spiel. Jemand mehr defensive Power. Tempo Tackle. Ja, Damir-Plex, bis sich das entwickeln kann, muss ich das wohl auch noch ein bisschen trainieren, da sie erst einmal sein Move Barrierestoß. Okay, er steigert sich von Togepi zu Kaumalat. Ich habe Angst, wenn man sich natürlich bedenkt, was aus beiden Pokémon werden könnte. Also ein Togekiss und ein Knackrack. Ja, gute Nacht dann. Was wollte ich eigentlich sagen? Genau. Barrierestoß oder da muss er erst noch meistern, damit ich es irgendwie in Tempo und Kraft einsetzen kann und erst dann kann ich es überhaupt entwickeln. Was mache ich jetzt? Eigentlich müsste ich hier Eis oder Fee einsetzen. Ja komm, weißt du was, ich mache Eis. Ja, weiß nur im Boden-Pokémon ist Luxio. Komm, jetzt Staravia ein. Er greift gar nicht wieder an. Okay. Dann tut doch geil, dass man irgendwie. Also machen wir hier ruckzuck Tempo. Dass man Pokémon switchen kann, aber er greift trotzdem nicht sofort wieder an. Das sind halt solche Mechaniken, die muss man sich erstmal wieder ein bisschen neu angewöhnen quasi. Dann mache ich Aero aus Kraft. Weil normalerweise kennt man ja, wenn ein Pokémon austauscht, kann der Gegner angreifen. So, also ich muss zugeben, Volo, er steigert sich, also nicht schlecht, ey. Wenn er seine Pokémon entwickelt hat, dann habe ich Angst. Attacke gemeistert. Eine Stärke ist wahrlich beeindruckend. Nun denn, lass mir dein Pokémon heilen. Oh ja, danke schön. Jetzt weiß ich, dass ich die Suche nach dem Fragment der Steinplatte, das Yugao gestohlen wurde, besser dir überlasse. Steinplatte? Was wurde gestohlen? Oh Mann, Freunde. Es geht immer noch weiter hier. Ohne Pause quasi. Wir kommen zu einer Quest zur anderen, sei es Nebenquest, sei es Hauptquest. Und trotz allem, obwohl es irgendwie auch ein bisschen repetitiv ist, aber quasi Pokémon fangen und durchs Gras kriechen, sich anschlagen und so, es macht trotz allem Bock. Ich hätte es nicht gedacht, dass es trotz allem, obwohl es doch relativ wenig Kämpfe gegen andere Trainer gibt, aber irgendwie macht es das, glaube ich, sogar ein bisschen aus. Weil es hat trotzdem Kämpfe und irgendwie, muss ich sagen, ich vermisse es bis jetzt eigentlich noch nicht. Das ist irgendwie schon krass. Und da würde ich sagen, es geht weiter in der nächsten Folge. Bis dahin, ciao zusammen.